Gun Qigong. Ja, Gun Qigong übersetzt heißt erstmal nur Stock Qigong. Qigong mit einem Stock. Der Gun, das ist hier dieser lange klassische Kampfstock. Ja, der geht mir etwa bis zur Nasenspitze, besteht in dem Fall aus Rosenholz, ist uneben, unten dicker, oben dünner. Das heißt, man muss hier auch balancieren. Im Vergleich dazu gibt es auch diesen Stab, den man genauso nutzen kann, den ich auch benutze. Hier würde man eher von einem Zhang sprechen. Da ist ein Stichwort Tai Chi, Yang Sheng, Zhang. Ja, da wird die Qigong-Praxis mit einem solchen Stab, der eher ja, so ein Fitnessstab ist. Ne? 1 Meter, ausbalanciert, glatt, kennt man auch bei uns, gibt es auch aus Plastik bei uns. Ähm, und ist ja für die Gesundheit, Körper bewegen, dehnen, strecken und Fitness. Positiv, gut. Aber aus meiner Sicht fehlt da ein wesentlicher Aspekt. Deswegen benutze ich immer den Begriff Gun Qigong und nicht Zhang Qigong, denn der Gun als klassischer Kampfstab steht für mich für etwas, was wir alle in diesem Leben und in unserem Alltag ständig durchmachen, nämlich, dass wir entweder Kämpfe zu bestehen haben oder uns zu Kämpfen herausgefordert fühlen. Das sind in der Regel jetzt keine Straßenkämpfe, das meine ich nicht. Aber es sind Kämpfe im Sinne von Probleme, die gelöst werden müssen. Oder scheinbare Probleme, die von uns als Herausforderung zum Kampf wahrgenommen werden, obwohl es vielleicht gar keine Probleme sind. Es ist zugleich die Zerrissenheit zwischen dem Ich will so sein, aber an mich werden Erwartungen, Vorgaben oder ähnliches, Notwendigkeiten herangebracht, wo ich Dinge tun soll, die ich nicht tun will. Machen wir alle ständig durch im Leben. Ja? Und ich erlebe in meiner Qigong-Praxis, in den Kursen immer wieder ganz viele Menschen, die sagen, ich bin nicht bei mir, ich bin nicht ausgeglichen, ich bin nicht in meiner Mitte, ich bin gestresst. Burnout ist auch ganz oft ein Thema. Und Qigong grundsätzlich hilft dir sehr dabei, Geist und Körper wieder in Einklang zu bringen. Wofür brauchst du jetzt den Stock? Ich stelle bei ganz vielen, gerade diejenigen, die ein bisschen neuer in der Qigong-Praxis dabei sind, fest, dass die noch große Schwierigkeiten damit haben, überhaupt erstmal zu merken, dass in ihrem Körper oder auch in ihrem Geist, dass da was stagniert, dass da irgendwo was stockt, was angespannt ist, was verkrampft ist, irgendwas da, was blockiert und was nicht aufgelöst ist. Und der Stock ist in diesem Sinne ein wunderbares Werkzeug der Selbsterkenntnis. Denn wenn der Stock in unseren Gun Qigong Übungen nicht rund läuft, ich könnte sogar sagen, wenn der Stock anfängt an irgendeiner Stelle zu stocken, ja, dann liegt es nicht an dem Stock. Das kann ich dir sagen. Der ist nicht schuld. Du bist auch nicht schuld. Aber es ist irgendwo dann etwas im Körper oder auch im Geist, wo es nicht rund läuft, wo Qi stagniert, wo irgendwas hemmt, wo irgendwas bremst. Und dabei hilft der Stock grundsätzlich überhaupt erstmal das zu erkennen, zu merken, okay, irgendwo ist irgendwas. Das sagt mir gerade der Stock. Und dann geht es natürlich darum, so wie ein Trüffelschwein dann anzufangen und zu sagen, okay, ich begebe mich auf dieses Abenteuer und fange mal an zu graben, zu wühlen, zu riechen und zu suchen. Wo in mir? Wo stagniert es gerade? Oder in meinem Geist, wo bin ich gerade mit meiner Aufmerksamkeit? Wo bin ich gerade mit meinen Gedanken? Und wo bin ich nicht? Und das ist der große Vorteil, den uns das Qigong bringt. Einer der großen Vorteile,
Wir können damit die Achtsamkeit und die Wahrnehmung für unseren Körper unglaublich verbessern. Und in dem Moment, wo du mehr wahrnimmst, kannst du am Ende auch mehr verändern. Oder hin und wieder feststellen, dass viele vermeintlichen Stagnationen, Qi-Stagnationen, sich dadurch schon auflösen, alleine weil du sie wahrnimmst. Das ist total erstaunlich. Also Qigong hilft uns mehr zu sehen, und bevor wir irgendwas in der Außenwelt bearbeiten können, wahrnehmen können, macht es Sinn, erstmal deine eigene Innenwelt ein bisschen zu stabilisieren, da mehr zu sehen. Und wenn du mehr Klarheit für dich hast, dann kannst du auch mehr Klarheit im Äußeren haben. Das heißt, du fängst an, mehr zu sehen, mehr wahrzunehmen, und du nimmst wahr, welcher Kampf lohnt es, gekämpft zu werden, welcher Kampf lohnt es nicht. Welche Situation ist wirklich eine Aufforderung zum Kämpfen und welche hast du nur so interpretiert? Ja, und auch dabei hilft der Stock, weil er in der Praxis nochmal dazu beiträgt, dass wir unser Inneres, Geist, Körper, Mensch, in Bezug setzen zum Äußeren. Denn das Spannende ist, der Stock in dem Moment, wo wir mit ihm praktizieren, Gun Qigong betreiben, ist er ein Teil des Körpers und des Geistes. Er ist ein Teil von uns. Gleichzeitig bleibt er aber auch ein Teil der äußeren Welt. Ja? Und hier in der Praxis dann zu beginnen, die äußere Welt und die innere Welt in einen Wahrnehmungsbezug zu setzen, in einen Achtsamkeitsbezug. Das ist ein ganz spannender Aspekt der Gun Qigong Praxis, der aus meiner Sicht im Zhang Qigong nicht ganz so ausgeprägt ist, der mir aber wichtig ist. Ne? Aber grundsätzlich, wenn du irgendwann mal mit Stock ausprobieren möchtest, es geht wirklich beides. Du solltest wirklich nur darauf achten, dass der Stock nicht zu kurz ist. Ne? Also irgendwann ab einer bestimmten Länge oder Kürze wird es einfach schwierig, bestimmte Bewegungen damit zu machen, ne? Wenn du dann zu klein bist, sondern wirklich 1 Meter ist schon dann ganz gut zum Starten. Und dann kannst du ja auch mal ausprobieren. Dann machst du es mal mit 1 Meter und dann machst du es mal mit einem 1,60 Meter oder so und guckst mal, welche Auswirkungen das hat. Für mich persönlich ist Gun Qigong eine absolute Bereicherung meiner Qigong-Praxis, weil es nochmal einen zusätzlichen wichtigen Aspekt in das Praktizieren reinbringt und nochmal einen wichtigen Aspekt, um Dinge zu erkennen und zu verstehen. Und auch um sich bewusst zu machen, auch wenn das ein Kampfstab ist, nicht jeder Kampf muss gekämpft werden. In diesem Sinne wünsche ich dir Gesundheit und positive Energie.